Heute schauen wir, wie gut dass sich die SRF Kids Radiomodis kennen. Dann im Fall keine Ahnung, ich tue es Ja, wirklich. ich habe keine Ahnung. Ah, das ist keine Ahnung hast. Ist der Also Morgen schon sehr fest. Also ich finde einfach, es gibt nichts Schlimmeres als früh aufstehen. I'm tryna kiss your lips for real. Da müsste jetzt eigentlich jeder sich selber nehmen, oder? Ja, ich weiss vor allem gar nicht so, was die für Hobbys haben, ehrlich gesagt. Ja. Ah! Du bist vielleicht in der Ski, oder? Ja. Ja, ich finde, du hast irgendwie so einen cool Vibe. Ja. Das ist schwierig. Ja. Ja. In dem bin ich echt schlecht. Nein sagen kann ich nicht gut. Ja. Ja. Du kannst sehr gut Ja sagen. Voll. Turn this opposite into a club. Oh, Finde ich gut. Ja, Ja, gut, mach ich auch wir mit. sind, glaube ich, alle ein bisschen Schreiberlis, oder? Ja. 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 Like I